Zu dem Song muss ich auch noch etwas sagen. Und zwar ist der so ein bisschen politisch. Wir sind sonst nicht so sehr politisch, weil ich finde, das Leben bringt auch noch andere Sachen der Politik, gell? Aber in diesem Song ist mir aufgefallen in den letzten Jahren, dass viele, die in den oberen Positionen, sei es jetzt im Sport, in der Politik oder weiss ich nicht wo sind, kommen irgendwo plötzlich mal unter Beschuss. Oder? Plötzlich findet man etwas raus, der hat irgend beschissen bei den Wahlen, der andere hat Doping genommen. Und immer das Erste, wo einer sagt, mit dem mal da gesehen im Fernsehen, oder? Das Erste, was er immer sagt: Nein, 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 das habe ich nicht gemacht. Nein, nein, ich habe keinen Kontakt zu den Russen gehabt. Nein, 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 das ist nicht, nein, nein. Und dann gehen aber die Untersuchungen weiter und irgendwann stellt man fest, ja, mal, das ist doch. Und dann plötzlich sagt er dann: Ja, habe ich schon, aber es war alles legal gewesen. Es war alles legal gewesen. Und darum heisst der Song „Auf ganz legale Art“. Firma, auf ganz legale Art im schönen Panama. Auf ganz legale Art ist das ein Trick, ein banaler. Auf ganz legale Art tue ich keine Steuern zahlen. Maurizio Macri. Auf ganz legale Art tue ich eine Putzfrau buchen. Auf ganz legale Art tue ich sie abrufen. Auf ganz legale Art am Samstag Frauen verprügeln. Auf ganz legale Art am Sonntag Reizwäsche bügeln. Dominique Strauss-Kahn. Du nimmst doch einfach easy. Du musst ein lügen zum dabei sein. Du nimmst doch einfach easy. Du, der Skandal wird gleich vorbei sein. Achtung, Cheers jetzt! Nein, nein, das ist ganz legal. Ein Übergang mit Cheers-Manier. Hab ich alles geklärt. Schubi-dubi-du-ja, ja, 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 ja. Auf ganz legale Art tue ich alle schmieren. Auf ganz legale Art deine Gesinnung variieren. Auf ganz legale Art bluffen und plagieren. Auf ganz legale Art Bunga Bunga zelebrieren. Silvio, Silvio. Auf ganz legale Art tue ich dich Doping nehmen. Auf ganz legale Art hast du mich von hinten gesehen. Auf ganz legale Art steh ich dir vor der Sonne. Auf ganz legale Art kann ich die Tour de France gewonnen. Yeah. Wenn das eben jetzt da leer, das in der Bar gewesen. Lance Armstrong. Du nimmst doch einfach easy. Du musst nicht schiessen zum dabei sein. Du nimmst doch einfach easy. Du, der Skandal wird nie vorbei sein. Lügen und Betrügen, ein bisschen frisieren und schmieren, ein bisschen schwindeln und Arschlecken und die Leute hinter das Licht führen und alles für blöd verkaufen, über das Ohr hauen, am Seil runterlassen, den Hals abschneiden, täuschen, verrasten und Katz im Sack verkaufen, alle übers Nest schreissen und über den Tisch ziehen, ein bisschen spicken, dumpen und abzocken und an der Nase lang ziehen. Und an der Nase lang ziehen. Der Pedro! Pedro! Olé! Aber jetzt kommen wir zum grössten.